Lieber Gregor, es fällt mir immer schwer, einen Anfang für meine Briefe an dich zu finden. Du bist in mein Leben eingefallen, hast es völlig umgekrempelt, mir gezeigt, was wahre Liebe ist. Alles, was ich tue, erinnert mich an dich. Egal, wie lange es auch dauern wird, ich werde immer auf dich warten. In Liebe, Maria Lieber Gregor, ich kann nicht ständig mit dieser Ungewissheit leben, ob und wann ich dich nochmal in meinem Leben einbinden kann. Ich möchte einen Schlussstrich unter alles Gewesene setzen. Ich habe einen Mann gefunden, mit dem dies passieren kann. Lebe wohl, Maria Ja hin spiegeln, wo ja in meinem Leben einbinden kann. sehr gut, weil ich nicht. was nie,欸 ... Vielen Dank.